Stell dir mal vor, du wärst ein Schafhirt. Am Rand vor Wüste. Du hättest 100 Schafe, die den ganzen Tag auf der Weide Gras gefressen haben. Jetzt ist es Abend und die Sonne geht unter. Gerade so, wie es am Tag heiß ist in der Wüste, sind die Nächte sehr kalt. Darum hast du schon alles vorbereitet für ein warmes, schönes Lagerfeuer. Ein grosser Holzstapel ist parat. Musst nur noch anzünden. Aber halt. Zuerst werden wie jeden Abend die Schäfli gezählt. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Zählen bis 100. Das gibt fei ein bisschen zu tun. Aber nein, heute kommst du nicht bis auf 100. 96, 97, 98, 99. Nur 99? Habe ich mir jetzt verzählt? Ich muss noch mal anfangen. Eins. Juhu, oh, ich freue mich so. Heute ist Geschichte-Nacht bei der Dorothea. Das wird super! Ich hab fast nicht mögen warten. Was habt ihr alles eingepackt? Ich habe einen Schlafsack und mein Bischi dabei. Ich auch. Und natürlich mein Zahnbürsteli. Das habe ich alles auch. Und den Leo habe ich auch eingepackt. Wer ist denn der Leo? Denk mein Kuscheltier.